Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute zeige ich euch, wie ihr selber Slime machen könnt. Das geht ganz einfach und ja. So, jetzt muss ich mich aber entschuldigen und zwar, vorhin habe ich das Video schon gedreht, aber noch nicht ganz fertig. Zwar habe ich schon den Kleber, Natron und so alles dazu gegeben und dann ist das einfach ausgegangen und das hat danach nicht mehr gefilmt. Und deswegen muss ich jetzt alles leider von vorne machen. Also ich sag euch, ich lasse es jetzt noch. Ich sag euch, was ich da reingetan habe und ja, let's get started. Was ihr dafür braucht ist Kochsalzlösung oder Kombilösung oder Waschmittel könnt ihr auch benutzen. Kleber, Natron. Wenn ihr wollt, könnt ihr noch Glitzer benutzen. Und noch eine Schüssel und was zum Umrühren. So Leute, bis jetzt sieht es so aus. Also wenn ihr wollt, könnt ihr auch Rasierschaum oder so reintun. Oder Bilou oder Farbe. Ja. So, jetzt gebe ich noch, also ich habe da Kleber reingetan. Dann habe ich da 3 Prisen Natron reingetan. Und dann noch blauen Glitzer. Ich gebe noch diesen Glitzer rein und noch anderen Glitzer. Aber das werdet ihr jetzt auch sehen. Dann gebt ihr die Kontaktlinsenlösung oder Waschmittel dazu. Also Mengenangaben gibt es hier, weiß ich jetzt nicht, also Mama, ich schätze das jetzt mal einfach durch. Ja, und dann rührt es gut um. Da merkt man schon ein bisschen, dass es so, ja, fester wird. Ich melde mich gleich wieder. Also ich merke schon, wie fester das immer wird. Ich habe bis jetzt, also das ist jetzt der 3. Spritzer. Und das müsst ihr dann gut umrühren. So, also bei mir löst sich es schon ein bisschen von der Schüssel, aber es ist noch viel zu klebrig. Ne, es geht noch. So, also wenn ihr mehr Kleber reintut, dann müsst ihr vielleicht auch ein bisschen mehr Natron reintun. Und es tut mir auch wahnsinnig leid, dass es vorhin ausgegangen ist. So. Wenn es nicht mehr klebt, melde ich mich später. So, das ist jetzt der fertige Slime. Und hier auch. Und so, ich hab's. Ist voll cool. So, und dann verabschiede ich mich bei euch. Und ja, tschüss.